Hast du heute schon dein Haus rülpsen lassen? Stoßlüften wird in den USA gerade zum TikTok-Trend. Klingt verrückt, aber was in Deutschland vollkommen normal ist, scheint in Amerika noch Neuland zu sein. Immer mehr Amerikaner machen hin und wieder mal das Fenster auf. Dabei tun sie so, als hätten sie eine antike Geheimtechnik aus dem fernen Europa entdeckt. Besonders schockierend für die Amis, man kann auch im Winter das Fenster öffnen. Open your windows even when it's really cold and negative degrees outside. We'll see if it works, but let me know if you guys have tried it. Sogar große Nachrichtenseiten wie The Guardian berichten über das Phänomen. Der weirde englische Name für Stoßlüften, House Burping, also das Haus rülpsen lassen. Yeah, you heard me. Burp my house. NBC interviewt dazu extra einen Experten für Luftqualität. Währenddessen fragen sich viele in den Kommentaren, ob das alles wirklich ernst gemeint ist. In Deutschland ist Stoßlüften für Mieter sogar verpflichtend. Es sorgt nämlich nicht nur für bessere Atemluft, sondern verhindert auch Schimmelbildung. 2-mal täglich für 10 Minuten lüften gilt hierzulande als zumutbar. Dazu gibt es sogar ein Urteil vom Bundesgerichtshof. Zugegeben, das letzte ist schon wirklich sehr deutsch. Aber wusstest du, dass Lüften generell so ein deutsches Ding ist?